wird fortgesetzt, nämlich das kabarettistische Duo Gesang, Gitarre. Das war schon mit Piron und Knapp und Wondra und Zwickel. Und Grissemann und Stermann haben noch auf FM4 die beiden beliebt und bekannt gemacht. Bühne frei für Christoph und Lollo. Dankeschön. Danke. Seit ich ein Kind habe, hab ich eine Jahreskarte für den Zoo. Seit ich ein Kind habe, höre ich klassische Musik im Radio. Seit ich ein Kind habe, kaufe ich ständig Bio-Lebensmittel ein. Seit ich ein Kind habe, lerne ich nicht zu meinen Mitbürgern zu sein. Seit ich ein Kind habe, lächle mir wildfremde Menschen einfach zu. Seit ich ein Kind habe, mache ich Früchtekuchen statt Tiramisu. Seit ich ein Kind habe, geht's mir immer bestens, vielen Dank. Seit ich ein Kind habe, habe ich Augenringe und bin ständig krank. Seit ich ein Kind habe, passe ich nicht mehr in die engen Hosen. Rein. Seit ich ein Kind hab, hab ich Spucke auf dem Arm und Rotz am Bein. Seit ich ein Kind hab, vertrage ich keinen Alkohol mehr. Seit ich ein Kind hab, respektiere ich nicht Raucher. Seit ich ein Kind hab, hasse ich Hundebesitzer. Seit ich ein Kind hab, hassen mich Hundebesitzer. Seitdem ich ein Kind hab, bekomme ich keine Osterhasen mehr. Ich kauf sie selber und verpack sie und dann schenke ich sie her. Seit ich ein Kind hab, sag ich nicht mehr Kot und Hahn. Seit ich ein Kind hab, sag ich Gacki und Lulu. Seitdem ich ein Kind hab, verfluch ich Hello Kitty und ich hasse Winnie Pooh. Seit ich ein Kind hab, glauben Leute, dass man mir vertrauen kann. Seit ich ein Kind hab, schrei ich regelmäßig Autofahrer an. Seit ich ein Kind hab, hab ich immer einen Haufen Obst im Haus. Seit ich ein Kind hab, kenn ich mich im Ikea aus. Seit ich ein Kind hab, hat mein Badewasser 37 Grad. Seit ich ein Kind hab, weiß ich, welches Gasthaus einen Hochstuhl hat. Seit ich ein Kind hab, ekelt mir vor überhaupt nichts mehr. Seit ich ein Kind hab, liebe ich meinen Geschirrspüler. Seit ich ein Kind hab, denk ich, was hat sich der Architekt gedacht. Seit ich ein Kind hab, frag ich mich, welches Geräusch der Fuchs wohl macht. Seit ich ein Kind hab, seh ich ständig überall Gefahr. Seit ich ein Kind hab, krieg ich Mitleid von kinderlosen Paaren. Seit ich ein Kind hab, muss ich Igel überwinden. Seit ich ein Kind hab, hab ich einen fetten Hintern. Seit ich ein Kind hab, weiß ich nicht mehr, was nach 11 im Fernsehen ist. Verbrauche dreimal so viel Strom und mache 10-mal so viel Mist. Seit ich ein Kind hab, sag ich, mein Kind kann das schon. Aha, dein Kind kann das also noch nicht. Seitdem ich ein Kind hab, hab ich mich daran gewöhnt, dass es bei mir immer nach irgendetwas riecht. Seit ich ein Kind hab, laufen mir das Bier und die Kondome ab. Seit ich ein Kind hab, finde ich, dass ich ein Recht auf einen Sitzplatz hab. Seit ich ein Kind hab, brauch ich meinen Wecker nicht mehr stellen. Seit ich ein Kind hab, benütze ich den Fahrradhelm. Seit ich ein Kind hab, hab ich immer einen Grund früher zu gehen. Seit ich ein Kind hab, hab ich keinen einzigen Horrorfilm gesehen. Seit ich ein Kind hab, muss Geschlechtsverkehr geplant werden. Seit ich ein Kind hab, verstecke ich die Schokolade denn. Seit ich ein Kind hab, gehört mein Essen nicht mehr mir. Seit ich ein Kind hab, sag ich nicht mehr ich sage nur noch wir. Seit ich ein Kind hab, gehen alle meine Zimmerpflanzen ein. Seit ich ein Kind hab, steige ständig auf was drauf und nimm was rein. Seit ich ein Kind hab, fürchte ich den Herzinfarkt. Seit ich ein Kind hab, stehle ich im Supermarkt. Seit ich ein Kind hab, hab ich in der Impfdebatte eine Meinung. Meine Mutter nimmt mich ernst und lädt mich jeden Sonntag ein. Und seit ich ein Kind hab, muss ich ständig etwas tun und mein Kalender ist fürs ganze Jahr schon voll. Seitdem ich ein Kind hab, ramm ich Leute mit dem Buggy. Alte Menschen finden mich trotzdem ganz toll. Seit ich ein Kind hab, bin ich glücklich und zufrieden. Ja, mein altes Leben geht mir niemals ab. Und seitdem ich ein Kind hab, red ich gerne über mich. Und ich beginne jeden zweiten Satz mit seit ich ein Kind hab. Danke sehr. Sehr schön. Und wer von euch beiden hat ein Kind? Oh, wir haben beide eines. Und miteinander? Nein, jeweils. Gut, was hast du, Bub oder Mädel? Ich habe ein Mädchen. Wie alt? Noch nicht zwei. Aha, und du? Ein Bub, bereits zwei. Ich habe den Eindruck, das Mikro ist ein bisschen tief. Ach so, das ist fürs Sitzen. Ja. Aber ich mag das, wenn du so eine gewisse Demutshaltung einnimmst. Also, Lollo, ich habe mit dem Namen Lollo habe ich was ganz was anderes assoziiert. Salat. Nein, weißt du nicht mehr, wer die Lollo war? Aber die hat ja einen anderen Vornamen, oder? Gina. Ja, aber sie hieß Lollo Brigida und wurde... Ah, das ist der Nachname. Nein, das hat keinen Sinn. Also schauen wir uns doch zuerst einmal diese
CD an. Ist das die erste oder die 20 Jahre Satz zusammen? Die siebente. Na eben, denke mal doch. Das Internet hat unser Leben zerstört. Wie? Ich frage ihn, weil er hatte den schwierigen Text, seit ich ein Kind habe. Ja, jetzt hat er Zeit zum Reden. Ja, sprich. Wir haben uns gedacht, wir machen auch so ein modernisierungsfeindliches Lied, um mehr Leute ansprechen zu können. Aha. Ja, das ist mal alles zu intellektuell, aber es gibt auch noch eine Internetadresse, wo man die großen Überlegungen der beiden Herren nachlesen kann, da bin ich mir fast sicher. Wie heißt die? www.christophandlolo.com. Sehr gut. Das heißt, wenn es siebene habt, ihr habt ein volles Abendprogramm, es gibt Konzerte zu zweit, da kämpft ihr euch richtig durch. Ich werde mir das, wenn ich es mir behalten darf, höre ich es mir mal an. Sicher doch. Gut, dann viel Erfolg weiterhin. Dankeschön. Grüßt mir eure Kinder, sofern sie das schon aufnehmen können. Tschüss.